Kurzes Gewitter von Gustav Falke Der Tag, ein Jüngling schlank und braun, Lehnte an meinem Gartenzaun. Da kam ein Wetter schnell herbei, Schlug aus der Hand ihm die Schalmai, Fuhr hart ihn an mit Blitz und Krach, Las doch den Sonntag Singsang nach Und zauste Haar ihm Kranz und Kleid. Der arme Junge tat mir leid. Doch pudelnass noch lachte schon Der überraschte Sonnensohn. Weit hinten schwamm der schwarze Graus, Er schüttelte die Locken aus Und pfiff, als ob er nichts erlitt, Und alle Vögel pfiffen mit.